So, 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 unter meinem letzten Video haben sich einige ein bisschen darüber aufgeregt, dass ich FC Bayern-Fan bin. Dieses Trikot habe ich seit 12 Jahren. Deshalb wurde es Zeit für ein neues Trikot mit meinem Namen drauf. Aber nein, Spaß, eigentlich bin ich 60-Fan. Aber von unangenehm ist sieht aus wie ein 1860-Tattoo. Habe ich erst nach dem Tätowieren gemerkt. Dabei bin ich nicht mal 60-Fan. Und während ihr hier reinschreibt, für welche Fußballmannschaft ihr seid, singe ich den besten Song der Welt. FC Bayern, Stern des Südens, du bist niemals untergegen.